Es gibt gute und schlechte Fette. Und dann gibt es noch Transfettsäuren, die Monster unter den Fetten. Der Verzehr erhöht das LDL-Cholesterin im Blut. Sie sind daher Mitverursacher von koronaren Herzkrankheiten. Transfettsäuren sind Fettsäuren mit transkonfigurierten Kohlenstoffdoppelbindungen. Sie sind besonders bei industriell produzierter Nahrung zu finden, wo sie durch die Härtung von Pflanzenöl entstehen.